So, und die schaltet nicht so gut aus. Lauf! Wo geht's denn da hin? Auf jeden Fall nicht zum Turm. So, das hat ausgeschaut wie so ein Eisgolem. Wo ist der? Wieder da hinten. So. Natürlich haben wir jetzt nix dabei, was irgendwie mit Feuer ist. Was macht er denn? Tja. So leicht, glaub ich, kommen wir da nicht vorbei. Gibt's denn einen anderen Weg? Wahrscheinlich nicht. Dann würde ich vorschlagen, hopp, sind wir wieder bei den Wassermagier. Und holen wir uns Spruchrollen. Sei gegrüßt. Eid ablegen. Mögest du in ein... Muss man das machen? Weiß man nicht so genau. Solange ich damit nichts zu tun habe. Sei gegrüßt. Spruchrollen. Früher wäre das ganz anders gelaufen. Sei gegrüßt. Ich grüße dich, Magier. Ich bin Riordan, der Alchemist. Du willst bestimmt einen Trank. Zeig mir deine Ware. Ich halte mich da lieber raus. Immer brauchen. Meine Erfahrungen und Man darf auch nicht alles glauben, was man hört. Solange ich damit nichts zu tun habe. Nicht besonders schlau. Das ist nun wirklich nicht mein Problem. Manche lernen eben gar nichts dazu. Nehmen wir mal 20 mit. Ah, lass uns lieber über was anderes reden. Ja, ich halte mich da lieber raus. Ich habe da meine Erfahrungen und... Dafür kriegt er ein paar Bücher von uns. Ah, wahrscheinlich hast du recht. Das passiert mir nicht nochmal. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Ich halte mich da lieber raus. Ich habe da meine Erfahrungen und... Aber behalt's für dich, muss nicht gleich jeder wissen. Erstmal abwarten. Es wird ja auch nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändern wird. Solange ich damit nichts zu tun habe. Ah, lass uns lieber über... Ja, gut, also es kann schon sein. Ein bisschen Erz. dass ma unsere Tränke bezahlen können. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändern wird. Früher wäre das ganz anders gelaufen. So, aber wir wollten Spruch rollen. Sei gegrüßt. Wer bist du? Ich bin Nefarius, Magier vom Kreis des Wassers. Wird auch nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Ich will Magier vom Kreis des Wassers werden. Man darf auch nicht alles glauben, was man hört. Nicht zwingend. Man muss eben aufpassen, was man so rumerzählt. Ich glaub kaum, dass Hallo! Lass mich mal durch! Gut, da kann ich Spruch rollen. Sei gegrüßt. Ich will ein Magier vom Kreis des Wassers werden. Nicht so schnell, mein Junge. Bevor wir einen jungen Mann in unsere Reihen aufnehmen, muss er etwas Großes vollbracht haben. Und er muss uns eine Zeit lang gedient haben. Wenn es dir wirklich ernst ist, solltest du zu unseren Söldnern gehen. Dort kannst du uns dienen. Und vielleicht erhältst du eines Tages die Chance, etwas Großes zu vollbringen. Ich dachte, das wäre schon lange geklärt. Ja, Großes haben wir schon genug vollbracht. Es war doch klar, dass es Ärger gibt. Da gibt's bloß den Eid. Aber kann ich Spruch rollen. Lass dich auf jemanden, du bist verlassen. Aber behalt's für dich. Ich meine, muss ja nicht gleich jeder wissen. Nicht besonders schlau. Was rumsteht, wird mitgenommen. Man muss eben aufpassen, was man War doch klar, dass das Ärger gibt. Ach, da haben wir noch einen. Sei gegrüßt. Das ist wirklich nicht mein Problem. Verdammt nochmal. Ich halte mich da lieber raus. Ich hab da meine Erfahrung und Der weiß nix. Man darf auch nicht alles glauben, was man hört. Ach, müssen wir jetzt unbedingt den Eid ablegen. Sei gegrüßt. Ich bin bereit, den Eid abzulegen. Sprich nun die Worte des Eides. Ich schwöre bei den Mächten der Götter. Ich schwöre bei den Mächten der Götter. Und bei der Kraft des heiligen Wassers. Und bei der Kraft des heiligen Wassers. Dass mein Wissen und Handeln von nun an und auf ewig mit dem Wasser verbunden sei. Dass mein Wissen und Handeln von nun an und auf ewig mit dem Wasser verbunden sei. Bis ich einkehre in Beliars Reich und der Quell des Lebens versiegt. Bis ich einkehre in Beliars Reich und der Quell des Lebens versiegt. Trage diese Robe als Zeichen deiner Verbundenheit zum heiligen Wasser und zu Adanos. Nein. So. Wir tragen nix an Vorhang. Man muss eben aufpassen, was man so erzählt. Magie zu Ehren. Manche lernen eben gar nichts dazu. Tja, Spruchrollen gibt's hier nicht. Gut, dass du uns beigetreten bist. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändert. Zeig mir deine Ware. Oder hat der irgendwas? Aber früher wäre das ganz anders gelaufen. höre nicht mehr auf das Gefasel. Ich bin doch der Schlaue. Gequatscht wird viel. Magie zu Ehren! Lass mich mal durch! Ach, jetzt. Da unten war doch noch einer. Ah, lass das lieber immer. Man muss eben aufpassen, was man rum erzählt. Vielleicht hat der mehr als die anderen Pfeifen. Solange ich da. So, wo war der? Immer wieder dieselbe Leier. Ja, kann schon sein. Der is da irgendwo rumgetigert. Magie zu Ehren. Deine Entscheidung, zu den Wassermagiern zu kommen, war richtig. Willkommen, Bruder. Kann ich da mal vorbei? Magie zu Ehren. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. So, was haben wir denn noch? Tauschen. Ich möchte Schriften über Magie erwerben. Gequatscht wird viel. So, irgendwas mit Feuer. Verlass dich auf jemanden und du bist verlassen. Das ist eben so. An der Geschichte muss doch wohl was dran sein. Feuerpfeil. Gequatscht wird viel. Gar nichts dazu. Früher, ja, das ist ganz anders gelaufen. Wenn du meinst. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Tja, was braucht man denn? Das ist nun wirklich nicht mein Problem. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändert. Verlass dich auf jemanden und du bist verlassen. Ein Heilungszauber? Geschichte muss doch wohl was dran sein. Aber behalt's für dich. Muss nicht gleich jeder wissen. Feuerpfeil, von denen kennt man mal. Manche lernen eben gar nichts dazu. Erstmal abwarten. Was mitnehmen? Das wird nicht so heiß gegessen. Geklärt. Wahrscheinlich hast du recht. Ah, wahrscheinlich hast du recht. Was man rum erzählt. Manche lernen eben gar nichts dazu. Gequatscht wird viel. Kann schon sein. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. An der Geschichte muss wohl doch was dran sein. Solange ich damit nichts zu tun habe. Manche lernen eben gar nichts dazu. So, dafür verkaufen wir. Man muss eben aufpassen, was man so rum erzählt. Lass uns lieber über was anderes reden. Ja, lass uns lieber über was anderes reden. Irgendwas. Immer wieder dieselbe Leier. Manche lernen eben gar nichts dazu. Ja, ja, das war nicht besonders schlau. Wenn du meinst. Nehmen wir das Erz her. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Erstmal abwarten. Komm, es wird ja auch nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Ich dachte, das wäre schon lange geklärt. Solange ich damit nichts zu tun habe. Kann schon sein. Komm, man darf ja auch nicht alles glauben, was man hört. Immer wieder dieselbe Leier. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Kann schon sein. Ich benötige mehr magische Kraft. Ich kann dir helfen, deine Kraft zu steigern. Setze sie mit Bedacht ein. Solange ich damit nichts zu tun habe? Lass uns lieber über was anderes reden. Man darf auch nicht alles glauben, was man hört. Das ist wirklich nicht mein Problem. Wenn du meinst. Kann ich da mal vorbei?